Hallo meine lieben Freunde von altem Lego. Habt ihr schon gewusst, dass es schon 1970 die ersten Lego-Technik-Elemente gab? Und habt ihr euch nicht häufig Gedanken darüber gemacht, warum ein halbfertiges Auto ohne Karosserie das Lego-Technik-Spitzenmodell von 1980 war? Dann seid ihr heute bei mir genau richtig, bei meiner ersten von 2 Folgen über die Lego-Technik. Die ersten Lego-Technik-Elemente gab es nämlich schon 1970, wie ich es euch schon in meinem Video mit dem ersten Lego-Motor gezeigt habe. Die Serie wurde damals ganz einfach als Zahnräder bezeichnet und prominent auf der Umschlagseite des Katalogs als Neuigkeit vorgestellt. Es gab die große Packung 800 mit dem 4,5 Volt Batteriemotor, die mittlere Startpackung 801 mit vielen Teilen, aber ohne Motor und die kleine Ergänzungspackung 802. Auf den Packungen sieht man das alte Lego-System-Logo in Verbindung mit der Grundfarbenflagge ohne Grau und mit der Familiensilhouette, die die verschiedenen Altersstufen darstellt. Die Umverpackung ist mit sehr schönen Fotoaufnahmen gestaltet, die auch oben und unten über die Randteile reichen. Die Artikelnummer gibt es nur auf den Seitenteilen der ausziehbaren Lade. Typisch sind die vielen Fotos von den Baumöglichkeiten auf der Rückseite des Umkartons. Im Umschlag steckt eine Kartonlade zum Herausziehen. In allen 3 Packungen gibt es genau dieselbe Bauanleitung mit vielen Modellen, die man eigentlich aus einer Packung allein gar nicht bauen kann. Und in allen 3 Packungen gibt es dieselbe schmale Styroporeinlage mit den neuen Zahnradelementen, die man hier hinter dem Sichtfenster sieht. Genau derselbe Teilesatz ist in der Großpackung, in der Startpackung und im Ergänzungsset. Im oberen Fach hingegen befindet sich nur normales Grundbaumaterial, eine 10x20 Grundplatte, Grundbausteine und Platten. Als neue Technikachssteine gab es zuerst ausschließlich die grauen 2x4 Steine mit 7 Löchern, durch die man die Technikachsen von allen Seiten durchstecken kann. Das ist eine besonders intelligente Konstruktionslösung, die gleich wieder aufgelassen wurde. Zuerst hatten die Steine den Patent-Bending-Schriftzug, der ab 74 ausgelöscht wurde. Die Technikachsen hatten schon die gleiche Form wie heute, sie waren aber zuerst milchig weiß und wurden erst 77 schwarz. Die Achsen gibt es in 4 verschiedenen Längen mit 4, 6, 8 und 10 Noppen. Die Achsen kann man mit den roten Buchsen fixieren, die zuerst 1970 noch einen breiten Rand haben und die man nicht zwischen die 4 Noppen feststecken konnte. 1974 gab es schon die zweite Buchsengeneration, genau wie bei den neuen Buchsen mit den 4 Aussparungen für die Noppen auf einer Seite. Bei den Sets sind 2 kleine Achsstecker aus Metall dabei. Diese passen genau in die neuen formschlüssigen Radkupplungen vom neuen 4,5 Volt Motor Typ B der zweiten Generation von 1969. Der neue blaue Motor ist auch beim großen Getriebeset 800 dabei. Mit ihm kann man die Getriebeschaltungen antreiben. In der ersten Technikwelle von 1970 gab es 3 Zahnräder in verschiedenen Farben. Die 4 kleinen roten mit 9 Zähnen, die 3 mittleren blauen mit 15 Zähnen und die 2 großen gelben mit 21 Zähnen. Die langen Zähne sind besonders praktisch, weil man dieselben Zahnräder auch im 45-Grad-Winkel verbinden kann. Die Finger greifen über das Eck ineinander. Die ersten Zahnradsets waren vorwiegend für sehr einfache motorgetriebene Bewegungsmodelle geeignet, wie dieses Hammerwerk aus der Bauanleitung. Die Modelle baute man damals noch auf die alten, dicken 10x20 Grundplatten. Der neue 3 Steine und eine Platten niedrige Motor war schon die zweite Generation von 1969 mit den kraftschlüssigen Radsteckern. Die Zahnräder können wir mit den kurzen Metallachsstiften in die Motorachshalter hineinstecken.
Das Getriebe kann man beliebig übersetzen und um 45 Grad umleiten. An der Oberseite haben wir einen kleinen Rotor, der soll wahrscheinlich ein Fliehkraftventil von einer Dampfmaschine darstellen. Die Grundsteine werden einfach mit den Röhren auf die Achsen aufgesteckt. Das funktioniert nur mit den alten Steinen, wo die Röhren innen etwas konisch zulaufen. Mit 2x4 Grundsteinen treibt das Getriebe ein Hammerwerk mit 2 Hämmern an, wie sie früher wahrscheinlich in einer Schmiede oder in einem kleineren Industriebetrieb zu finden waren. Mit einer anderen Übersetzung schlägt der vordere Hammer doppelt so schnell wie der hintere. Wir lassen das Modell jetzt nochmals laufen und schauen es uns von allen Seiten an. Bei allen 3 Getriebesets war genau dieselbe 20-seitige Bauanleitung dabei. Es ist ein quadratisches Heft, das in Ulzburg gedruckt wurde. Mit dem alten Lego-System-Logo von 64. In der Bauanleitung wird der Aufbau der Achsen einfach erklärt, es wird gezeigt, wie man die Röhren der Steine auf die Achsen aufstecken kann, mit einem Drehteller wird eine Schubstange gebaut und dann kommen schon die ersten technischen Modelle. Mit Windmühle, Kettenkarussell, Formwalze, ein Propeller mit einem Scharnier, ein großer Hammer und ein Hubschrauber mit einem angetriebenen Hauptrotor. Überall stehen die Packungsnummern, die man für den Bau des Modells braucht. Zum Schluss gibt es noch einen großen Turmdrehkran und einige Fotos mit weiterführenden Bauideen für besonders aufwendige Modelle wie die große Radarstation und das Mondauto. 1970 gab es das Ideenbuch 242 über den Lego-Motor mit der Geschichte der Eisenbahn. Einige Seiten mit Bauideen sind auch den neuen motorbetriebenen Getriebemodelle gewidmet. Mit Bauideen für die neuen Zahnräder, hier sehen wir einen Hubschrauber, eine Dampfwalze und eine industrielle Fertigungsstraße. Für diese Modelle braucht man ziemlich viel Fantasie. Sie sind eher eine farbenfrohe Spielerei als eine realistische Techniknachbildung. 1974 gab es eine Reihe neuer Technikelemente, die in verschiedenen Modellen verwendet wurden. Die neuen Buchsen konnte man zwischen 4 Noppen stecken, sie wurden als Halter für Funkantennen oder Fahnenmasten auf Schiffen verwendet. Denn damals gab es nur Fernsehantennen und noch keine Funkantennen. 1976 kam ein erster urtümlicher Vorläufer vom 1x2 Techniklochstein heraus, der in 4 verschiedenen Fahrzeugmodellen zum Einsatz kam. 8 Stück davon sind in diesem schwarzen Formel-1-Wagen eingebaut, ganz unnötig, die Achse könnte man auch aus einem 2x4-Achsstein machen. Von 1974 sind die neuen Technikradfelgen für die kleinen 24 mm Reifen, die sehr häufig in verschiedenen Technik-, Basic-, Weltraum- und Stadtsets verwendet wurden. Besonders interessant sind die großen 42 mm Reifen von 1972, die man auf ein kleines rotes Zahnrad mit 9 Zähnen als Felge aufziehen kann. 1974 gab es die ersten Kettenglieder mit jeweils 2 Noppen, die man entweder als Antriebskette für ein Getriebe oder für Raupenfahrzeuge verwenden kann. Wie hier beim Baustellenset 387. Wir sehen an diesen Beispielen, dass die neuen Technikelemente zu wichtigen Bauteilen von verschiedenen Sets aus unterschiedlichen Spielwelten geworden sind. Und sie waren auch ein wichtiger Bestandteil der verschiedenen Hobbysets für jugendliche Baumeister, die 1976 direkte Vorläufer der zukünftigen Techniksets von 1977 waren. 1977 kamen die ersten 4 richtigen Lego-Techniksets heraus mit einer 3-stelligen Artikelnummer. Der kleine gelbe Gabelstapler 850 mit einer Zahnstangen-Hinterradlenkung und mit 3 derselben Zahnstangen kann man die Hubgabel am Mast hochkurbeln.
Der rote Ferguson-Traktor 851 hat eine Dreipunktanhängung. Wenn man die Anbaugeräte mit dem Hebel herunterlässt, dann kuppeln sie automatisch an das Zahnrad an. Beim gelben Hubschrauber 852 sind nicht nur der Haupt- und der Heckrotor angetrieben, sondern mit den Steuerknüppeln kann man auch mit einem komplizierten Steuergestänge und den zwei gegenständig angeordneten 2x4 Lochplatten die Neigung der Hauptrotorblätter während der Drehung verstellen. Das vierte und größte Modell aus dem Anfangssortiment ist das alte Autochassis 853. Es hat neben der Zahnstangenlenkung einen Vierzylinder-Reihenmotor und ein Zweiganggetriebe. Heute schauen wir uns die zweite Generation des Autochassis mit dem Artikel 8860 an, das 1980 als Spitzenmodell herausgekommen ist und für 8 Jahre lang das Flaggschiff der Lego-Technik war. Mit den 688 Teilen war dieser große Technikbaukasten mit vielen neuen Bauteilen und Bautechniken damals eine ideale Kombination zwischen Bau- und Spielspaß und dem Lernen und Ausprobieren von realistischen technischen Funktionen. Das Vorbild für dieses Autochassis ist ein zweisitziger Wagen mit einem luftgekühlten Vierzylinder-Boxermotor im Heck, mit Hinterantrieb, einer mit neuen Stoßdämpfern gefederten Pendelachse, ein Dreiganggetriebe, Zahnstangenlenkung und verstellbaren Liegesitzen. Im Katalog wird das Auto als Superflitzer bezeichnet. Die Technik würde für einen alten Porsche 356 oder für einen Karmann Ghia zutreffen, wurde aber genauso im klassischen VW Käfer verwendet. Die Packung ist besonders hochwertig in schwarzer Farbe gestaltet. Ich habe hier nicht die Erstausgabe von 1980, sondern eine neuere Packung von 1982, die schon den neuen Lego-Technik-Schriftzug trägt. Es sind aber immer noch die alten Fotos mit dem Prototypen der Federung abgebildet. Auf der Vorderseite sehen wir ganz groß das Hauptmodell, unten den Dragster als B-Modell und links eine Hebebühne als C-Modell. Ganz oben gibt es eine Zeichnung von den Motorkolben. Auf den Seitenteilen sehen wir überall das Hauptmodell, unten mit einer Detailzeichnung von der Lenkung und auf den Seiten vom Differentialgetriebe. Auf der Packungsrückseite sehen wir links das übliche Lifestyle-Bild mit dem spielenden Kind, rechts ein großes Foto vom Dragster mit einer Detailzeichnung vom Motor und oben 2 kleine Fotos von der Hebebühne mit einer Zeichnung vom Zahnstangengetriebe. Es ist eine hochwertige, beklebte Styroporpackung mit Klappdeckel. An der Innenseite des Deckels sehen wir ein großes Schnittbild vom Hauptmodell und 4 Detailbilder mit den technischen Funktionen. Die Bauanleitung ist ein großes DIN A4-Heft. In 3 unterschiedlichen Kunststoffsortierfächern sind die Bauteile eingeordnet und mit einem großen geformten Kunststoffdeckel als Sichtfenster abgedeckt. Das Set besteht aus 668 Teilen. Die größten Teile sind die 4 großen Schaumstoffräder und neben den Technikelementen gibt es auch viele Platten und andere Lego-Teile, die keine speziellen Technikelemente sind. Bei den Techniksteinen und Achsen gibt es 6 unterschiedliche Längen. Bei diesem Set sind 29 Zahnräder in 4 unterschiedlichen Größen dabei und die großen 45 mm Schaumstoffreifen, die es von 77 bis 89 gab. Die Bauanleitung ist ein großes DIN A4-Heft mit den charakteristischen gelb-schwarzen Warnstreifen am Rand. Ich habe hier die neuere Version von 82, wo die 7 Einleitungsseiten fehlen. Das Hauptmodell wird auf 25 Seiten in 22 großen und 23 kleinen Bauschritten aufgebaut. Dann kommen 8 Seiten für den Dragster als B-Modell mit 12 großen und 38 kleinen Bauschritten.
Auf den letzten 6 Seiten gibt es dann eine ausführliche Fotobauanleitung für die Motorisierung des Modells mit einer Kabelfernsteuerung für 2 Motoren, für Antrieb und Lenkung. Die Fotos wurden alle vom Prototypen ohne den neuen Stoßdämpfern gemacht. Die Bauanleitung beginnt auf den ersten Seiten mit den 2 roten Autositzen. Ohne Zweifel eine der hervorragenden technischen Funktionen dieses Sets. Wir beginnen mit unserem Aufbau, aber ein paar Seiten weiter mit dem Rahmen für das Differentialgetriebe, das 1980 vollkommen neu war. Beim Set gibt es sehr viele lange Techniklochsteine. Aus den Sortierfächern der Originalpackung kann man die Kleinteile praktisch aussuchen. Die Techniklochsteine werden mit den grauen, beweglichen Techniksteckern zusammengesteckt und häufig mit Platten befestigt. In den Rahmen kommt das empfindliche Differentialgetriebe. Vom Kronenzahnrad ist hier bereits ein Zahn ausgebrochen. Die kleinen flachen Kegelzahnräder sind auch besonders empfindlich und wurden später durch ein neueres, stabileres Modell ersetzt. Wir brauchen 3 Kegelzahnräder im Innern des Differentials und ein 4. für den Antrieb. Mit 2 kurzen Halbachsen setzen wir das Differentialgetriebe in den Rahmen ein. Der Unterboden besteht aus 9 Platten. Die vielen Platten tragen wesentlich zur Versteifung der Technikmodelle bei. Mit vertikal gestellten Techniksteinen können 2 horizontale Techniklochsteine mit Pins zusammengehalten werden. Das ist eine neue Bautechnik für besonders stabile Großmodelle. Das Auto hat einen Hinterantrieb mit einer Pendelachse. Die Halbachsen stecken an Kreuzgelenken. An der starren Vorderachse gibt es eine Achsschenkellenkung, die 1980 noch mit 2x2 Drehtellern gebaut war. Die besonderen Achsschenkelformteile mit den Clips und den Schubstangen mit den gezähnten Löchern kamen erst ein Jahr später, 1981, heraus. Mit 4 2x2 Drehtellern sind die Achsschenkel oben und unten drehbar gelagert und mit weiteren 4 Drehtellern wird das Lenkgestänge mit den Zahnstangen verbunden. Die Platte mit den Zahnstangen kann auf einer Führung aus Fliesen hin und her geschoben werden. Am Ende der Lenksäule steckt ein Ritzel mit 8 Zähnen. Die Lenksäule wird über 2 Kardangelenke zum Lenkrad geführt. Das Lenkrad ist in einem Querträger eingesetzt, der aus einem 16 Noppen langen Techniklochstein besteht. Eine halbe Umdrehung des Lenkrades erzeugt einen ganzen Lenkeinschlag. Die Drehteller der Achsschenkel befestigen wir oben mit 2 1x8 Techniklochsteinen, darüber kommt ein weiterer 1x12 Techniklochstein und die ganze Vorderachse wird mit 2 vertikalen 1x8 Techniklochsteinen zusammengehalten. Das Auto bekommt ja einen Heckmotor, deshalb bauen wir unter der Motorhaube den Benzintank. Es ist ein eigenartiges hellgraues Bauteil auf einer 4x10 Platte, unten mit einer Reihe umgekehrter Schrägsteine und oben vorne eine Reihe flache 33 Grad Dachsteine. Oben wird der hohle Treibstofftank mit einer zweiten 4x10 Platte abgedeckt. Vorne kommt auf den Rahmen eine 22 Noppen breite Stoßstange. Wenn man das Auto mit einem Batteriemotor antreiben will, kommt vorne in den Benzintank ein zweiter 4,5 Volt Motor für die Lenkung. Das sieht zwar nicht besonders schön aus, aber man bekommt ein Auto mit einer voll funktionsfähigen Kabelfernsteuerung, wie es in den 70er Jahren bei vielen Modellautos üblich war. Die Hinterachse wird von einem Getriebe mit 3 Zahnrädern angetrieben. Das große 24er Zahnrad für den ersten Gang, das mittlere 16er Zahnrad für den zweiten Gang und das kleine 8er Zahnrad für den dritten Gang. Die Schaltwelle trägt dieselben Zahnräder in der entgegengesetzten Reihenfolge. Mit dem Schalthebel kann man die Welle nach vorne und nach hinten schieben und die verschiedenen Übersetzungen greifen ineinander.
Auf der Schaltkulisse haben wir also 3 Schaltgassen ohne Leerlauf. Die Übersetzung vom großen 24er auf das kleine 8er Zahnrad ist zu groß und wird in der Originalbauanleitung gesperrt, weil der Motor sonst beim Schieben viel zu schnell angetrieben wird. Wenn man den Elektromotor nachrüstet, dann lässt man den ersten Gang offen und sperrt dafür den dritten Gang, damit das Auto nicht so schnell fährt. Ich habe bei meinem Aufbau alle 3 Schaltgassen offen gelassen, damit man alle 3 eingebauten Gänge auch schalten kann. Die Antriebswelle führt vom Heckmotor über eine Reihe von 3 kleinen Achterritzeln auf das hintere 24er Zahnrad von der Schaltungswelle. Mit dem ersten Gang haben wir eine große Untersetzung. Im zweiten Gang greifen die 2 gleich großen Zahnräder ineinander und die Vorgelege- und Ausgangswelle läuft gleich schnell. Wenn wir den dritten Gang einlegen, dann bekommen wir eine große Übersetzung und die Achsen laufen schneller. Genauso wie bei einem richtigen Auto kann man in der Bewegung mit etwas Gefühl die Gänge sehr leicht einlegen, auch wenn sie nicht synchronisiert sind. Das Getriebe ist von 2 noppenschmalen Platten abgedeckt und von beiden Seiten hat man einen guten Einblick in diese wunderbar realistische technische Funktion des Modells. Jetzt kommen wir zur Hinterachse, die vom Differentialgetriebe über 2 Kardangelenke angetrieben wird. Die Gelenkwellen decken wir mit einer Platte ab, mit den Haltern für die Stoßdämpfer. An die Hinterachse stecken wir mit Technikpins 4 vertikal gestellte 1x8 Techniklochsteine und daran stecken wir einen Querträger aus 2 1x12 Lochsteinen. An den äußeren grauen Steckern befestigen wir die brandneuen Stoßdämpfern, 4 Stück, 2 für jede Achse. Mit den Stoßdämpfern kann die Pendelachse nach oben gedrückt werden und die Räder spreizen sich nach außen. Das gefällt mir nicht besonders gut, aber für eine parallel geführte Aufhängung muss man das Auto 4 Noppen breiter bauen. Die Bauteile der Stoßdämpfer waren 1980 so neu, dass auf allen Verpackungsfotos noch ein Prototyp ohne die neuen Bauteile mit einer einfachen Kugelschreiberfeder fotografiert wurde. Fotos von Prototypen kommen bei Lego besonders häufig vor. Mich wundert nur, dass bei der Neugestaltung der Packung und der Bauanleitung nach 2 Jahren immer noch dieselben alten Prototypenfotos verwendet wurden. In der Bauanleitung sind natürlich die richtigen neuen Bauteile abgebildet. In das Heck des Fahrzeuges hinter die Hinterachse kommt der luftgekühlte 4-Zylinder-Boxermotor, die typische Motorisierung des klassischen VW-Käfers. Unter dem Motor haben wir eine gelbe 6x8 Platte als Ölwanne, links und rechts eine Auspuffanlage aus 2x2 Rundsteinen, Platten und Kegeln. Mit einer Technikachse werden die Rundsteine innen zusammengehalten und an der Hinterachse aufgehängt. Auf 2 gelben 2x8 Steinen sind der rechte und der linke Motorblock des Boxermotores getrennt aufgebaut. Unten mit Fliesen als Führung für die Zylinder und auf der Seite sind Kühlrippen aus abwechselnd grauen und schwarzen Platten simuliert. Der linke Motorblock hat vorne eine Aussparung für das Antriebszahnrad. Die Kurbelwelle ist aus 3 24er Zahnrädern gebaut, bei denen man die Kurbelzapfen seitlich einstecken kann. Die Pleuelstangen bestehen aus 2 Achshaltern, die mit einer 2 Noppen kurzen Achse verdreht zusammengesteckt sind. Auf jeden Kurbelzapfen kommen 2 Pleuelstangen, die beim Boxermotor die gegenüberliegenden Kolben bewegen. In die Mitte kommt das zweite 24er Zahnrad als Kurbelwange. Daran stecken wir den zweiten Kurbelzapfen mit den weiteren 2 Pleuelstangen. Auf die Pleuelstangen der Kurbelwelle setzen wir die Motorkolben,
Das sind in der ersten Lego-Technik-Generation viereckige 2x2 Steine, die innen Clips für die Noppen der Achshaltersteine haben. Dieselben Bausteine gab es ja schon 1977 beim ersten Autochassis 853. Allerdings hatte dieses Auto einen Vierzylinder-Reihenmotor als Frontmotor. Außen liegt noch eine Riemenscheibe für den Antrieb der Lichtmaschine und des Lüfterrades. Ich habe hier nur den extra kleinen Gummiring aufgezogen, als Keilriemen war noch ein etwas größeres Gummiband dabei, das ich leider nicht habe. Jetzt können wir die Kurbelwelle in den Motorblock einschieben. Dazu müssen wir die Abstände der Kurbelwangen und der Kurbelzapfen noch genau ausrichten, damit sich die Kolben in den Zylindern nicht verkanten und reibungslos hin und her laufen. Die Zylinder decken wir mit Platten ab und wenn das Auto fährt, dann sieht man auf beiden Seiten von außen, wie sich die Kolben im Motor bewegen. Es ist ein wunderschönes Anschauungsmodell zum Herumbasteln für jeden technikbegeisterten Jugendlichen. Oben auf den Motor kommen noch einige realistische Aggregate. Auf jedem Zylinder sitzt ein Wasserhahn als Einlassventil. Daran stecken 4 Gummischläuche, die damals noch keine Pneumatikschläuche waren. Das sind die Ansaugrohre für das Luft-Treibstoffgemisch. Hinten links sitzt ein umgekehrter 2x2 Rundstein auf einer Technikachse als Zentralvergaser. Mittig über dem Motor sitzt die rote Lichtmaschine, die genauso wie beim echten Käfer eine gemeinsame Welle mit dem Lüfterrad hat und über den Keilriemen angetrieben wird. Zwischen Lüfterrad und Achse kommt noch eine schwarze Wand hinein, diese soll wahrscheinlich den typischen Gebläsekasten des Käfers darstellen. An der Stelle des Heckmotors kann man das Fahrzeug auch mit einem 4,5 Volt Batteriemotor nachrüsten. Dazu muss man aber das detailliert funktionsfähige Motormodell fast vollständig entfernen, das ist sehr schade. Ich würde mir hier eine Baulösung wünschen, wo man gleichzeitig das Motormodell und den Elektromotor als Antrieb verwenden kann. Jetzt haben wir das Autochassis fertig und können die Räder montieren. Es sind die großen 24 x 43 mm Schaumstoffräder, die vom ersten großen Autochassis von 1977 bis zum Baccalada 8872 von 1989 immer ein fester Bestandteil von allen größeren Fahrzeugen waren. Ich kann euch die Fahrfunktion vom Modell leider nicht zeigen, weil beim Tellerrad vom Differentialgetriebe ein Zahn ausgebrochen ist. Ich habe zwar die kleinen Kegelzahnräder mit neueren Modellen ersetzt, aber ich habe gerade keinen neuen Differentialkorb zum Austauschen bei der Hand. Zum Schluss bauen wir noch die 2 roten Liegesitze ein. Es ist ein einzigartiges Funktionsbauteil vom Autochassis. Die Autositze sind auf 2 12 Noppen langen Achsen als Führungsschienen gebaut. Das kleine Ritzel auf der Seite greift in die Zahnstangen neben den Sitz und man kann mit einer Welle den Sitz vor- und zurückstellen. Mit einer zweiten Welle kann man die Rückenlehne neigen. Mit einem extra kurzen Gummiring hält ein Achshalter auf einem Zahnrad die Rückenlehne in der gewünschten Position fest und wenn man den kleinen Hebel hochzieht, dann klappt die Lehne als Liegesitz nach hinten. Auf der Rückseite verbindet ein Achshalter die Lehne mit der Achse. Der Beifahrersitz und der Fahrersitz sind beide genau gleich spiegelverkehrt gebaut. Ich setze sie jetzt in das Autochassis ein und zeige euch nochmals die besonders gelungenen Funktionen. Das Autochassis 8860 war zwar nur das zweite in einer Reihe von 4 legendären klassischen Technikmodellen, aber mit den neuen Stoßdämpfern, dem neuen Differential, der alten Lenkung und den einzigartigen Autositzen ist es doch ein Meisterstück und ein Meilenstein in der Lego-Geschichte.
Als Kind habe ich mich im Katalog oft darüber lustig gemacht, dass ein halbfertiges Auto ohne Karosserie als Spitzenmodell angeboten wird. Aber die offene Bauweise hat wesentliche Vorteile. Man sieht alle Technikfunktionen und kann leicht daran herumbauen. Seit langer Zeit spiele ich mit dem Gedanken, dieses Modell mit allen möglichen technischen Funktionen, mit den Bausteinen von 1980 zu vervollständigen und mit einer schönen Karosserie zu erweitern, die nicht nur aus dem üblichen Rahmen von Techniklochsteinen besteht. Eine Käferkarosserie mit den vielen charakteristischen Rundungen ist mit den verfügbaren Schrägsteinen und Platten besonders schwer zu bauen, deshalb möchte ich einen üblichen Standardpersonenwagen der 80er Jahre ohne konkretes Vorbild nachbauen. Ich habe vor, die Karosserie nur mit wenigen Noppen auf dem Chassis aufzusetzen, damit man sie jederzeit abnehmen kann. Die Käferpendelachse, bei der die Räder seitlich ausscheren, möchte ich mit parallel geführten Halbachsen ersetzen. Dazu muss man das Fahrgestell um 8 Noppen verbreitern, 4 Noppen auf jeder Seite. Im Lego-Ideenbuch 8888 von 1980 gibt es eine Idee für eine Bremsanlage mit einer Trommelbremse, bei der die Bremsbacken von außen auf ein kleines Technikrad als Bremstrommel zugreifen. Es müsste irgendwie gelingen, das flexible Bremsgestänge mit der parallel gefederten Hinterachse zu verbinden. Wie bei einem normalen Personenwagen möchte ich die Vorderachse mit einer gefederten Einzelradaufhängung antreiben. Das ist alles problemlos möglich, auch mit den alten 80er-Jahre-Bauteilen, wenn die Kreuzgelenke der Antriebsachsen genau auf den Drehpunkten liegen. Das Problem ist, dass die Vorderachse allein den ganzen Motorraum ausfüllt und ich möchte ja auch gerne noch den Motor vom Heck unter die vordere Motorhaube verlegen. 1980 gab es ja den wunderbaren Motor-Modellbaukasten 858. Wenn man dort den 6-Zylinder-V-Motor auf einen 4-Zylinder-Motor verkürzt und die wunderbar gelungene Ventilsteuerung vom 3-Zylinder-Reihenmotor einbaut, bekommt man das ideale Motormodell für das Auto heraus. Der Motor hat aber vorne unter der Motorhaube kaum noch Platz und man muss ihn irgendwie vor die Lenkung setzen. Dadurch verlängert sich die Schnauze des Autos unrealistisch weit nach vorne. Die Frontpartie selbst mit dem Kühlergrill ist mir besonders gut gelungen. Ich habe sie mit Raumschiffflügel, Scharniersteinen und Macaronisteinen ausgeformt. Und hinter den Scheinwerfern befinden sich 4,5 Volt Leuchtsteine. Den Rest der Karosserie habe ich inzwischen nur ganz schnell zusammengeflickt. Es fehlen die Radkästen und das Armaturenbrett, aber die Windschutzscheibe und die Seitentüren würde ich ungefähr so aus einer Kombination von Scharniersteinen und Techniklochsteinen gestalten. Die Sitze und das Getriebe kann man 1:1 vom Originalmodell übernehmen. Das Auto muss natürlich ein 5-Sitzer werden mit einer festen Rückbank und im Kofferraum würde ich die 2 4,5 Volt Motoren für den Antrieb und für die Lenkung einbauen. Ich werde dieses Modell jetzt nicht mehr im Studio, sondern in Wirklichkeit weiterbauen. Da muss man sich natürlich mit Ruhe einige Monate dahinter setzen und das kann ich nicht für die wöchentlichen Videos erledigen. Wenn es euch interessiert, möchte ich am nächsten Freitag noch ein weiteres Lego-Technik-Video anhängen mit einigen Ideen zum faszinierenden Ideenbuch 8888, 3 schönen Modellen der 90er Jahre mit dem Pneumatikbackerlader und einen Vergleich der alten Lego-Technik-Steinbauweise mit der neuen Bauweise mit Liftarmen und Pins, wo man in vielen Technikmodellen heute keine einzige Lego-Noppe mehr findet. Für heute bedanke ich mich bei euch ganz herzlich, dass ihr zugesehen habt und wünsche euch bis zum nächsten Video noch eine schöne Woche. Auf Wiedersehen.